Blöcke! Nein, ich will Gefängnis! Ey, Ente! Was geht? Was geht? Wieso sind wir im Gefängnis? Was haben wir getan? Hey, keine Ahnung. Hä? Wir wurden bestraft und müssen Lucky Blöcke aufmachen. Was ist das für ein Gefängnis? Hey, was ist das für eine schlimme Strafe? Das ist voll das Nette. Und wir sind heute Babys. Was ist denn heute los, Mann? Hey, keine Bruder, Ahnung. Was passiert? Sind wir durch die Zeit gereist? Ah, ich glaube, wir sind durch die Zeit gereist und müssen jetzt die Lucky Blöcke, wir sind jetzt die Erfinder und müssen die alle testen. Egal. Komm, wir fangen an. Los geht's! Los! Tintin! Als ob, Junge! Ja, gib dir das ich einfach. kann zu dir. Was geht? Was geht? Lass Duo Ey, gib dir machen. einfach die Zelltür ist nicht auf. Ja, komm, wir machen heute Duo. Nein, okay, Ja, Mann. ich gehe wieder rüber. Hä? Das ist eigentlich Lack 100, glaube ich. Warum kommt da schlechte Sachen raus? Hey, keine Ahnung. Ergibt keinen Sinn. Komm, ich mach nichts auf. Jetzt kommt was Gutes. Diamanten und komplette Eisrüstung. Okay, ich glaube, ich bin schon mit dem ersten Raum fertig. Echt Lol. jetzt? Ey, du darfst Drei nicht zu weinen. dir. Du musst zu dir. Was? So, bitte im nächsten Raum. Komm, mach die Tür auf. Weißt du wie? Wie so ein Wie? geheimer Versteck. Man muss so durch die Tür gucken und dann ist hier so der Hebel. Man muss sich da so durchschleichen. Guck, siehst du das? Ey, wo ist dein Hebel? Ach, da! Warte, ich mach auf. Und? Los! Los, Ente, mach! Ey, das geht nicht. Doch jetzt. Endlich! So, wir haben uns durchgeschlichen in den nächsten Raum, Leute. Galaxy Lucky Block! Yo! Galaxy Junge, mega Shuriken! krass. Ich habe Galaxy Shuriken. Weißt du, was Was? das ist? Das ist gleich, das ist... Oh mein Gott! Was passiert? Das ist ähnlich wie Galaxy, Gas. Ich werf das auf dich und dann... Echt jetzt? Ja, und dann, glaube ich, stirbst du. Ich glaube, das ist auch Junge, richtig mega krass OP. krass. Ja, Junge. Okay, was habe ich noch? Exploit Boots. Okay, nice. Das sind so Hackerschuhe mit 1-0, 1-0, 1-0. Komm, Leute, oben ist die Ey, einfach Kiste. schau mal. Schau mal einfach. Was denn? Nein! Los! Ja, endlich zu Ende. Was geht? Nein, Was meine geht? Kiste. Meine Kiste hier Ey. oben. Guck mal. LOL. Was ist da Was für ist da Loot? drin? Richtig viele Blöcke. So, Pech, geh rüber. Geh auf deine Seite. Ey. Tschüss. So, nächster Raum. Leute, was geht? Okay, Was jetzt haben wir geht? Troll-Lucky-Blöcke und Invisible-Lucky-Blöcke. Ich mach Troll-Lucky-Blöcke auf. Und Oh mein was Gott. passiert? Hä, wieso kam mir was Schlechtes? Es gibt keinen Sinn. Bitte kein TNT. Oh mein Gott, Pizza. Ich hab Was hast du Pizza-Ente. bekommen? Ich hab die krasse Pizza bekommen. Was? Oh mein Gott, ich werde die im Kampf Lava. benutzen. Ich werde die im Kampf benutzen. Safe nicht hast du bekommen. Unser Ziel ist auch heute, eigentlich müssen wir Items kriegen, womit wir aus dem Gefängnis rauskommen können. Aber können wir theoretisch schon. Aber wir nehmen natürlich die ganzen Lucky Blöcke mit. Oh mein Gott, Illuminati-Hose. Was? Ich hab gewonnen, Ente. Ey, du bist schon im Woher? nächsten Raum, du Cheater. Ey, gar nicht Ich hab wahr. ein Schwert und Goldäpfel. Nice, cooles Schwert. Warte, was hat das alles? Fast-Handed Speed, Damage Boost, Looting, Fire ist Back 1. Lol. Hey, wieso bin ich so klein? Ah, ich bin ein Baby. Warte. Ah, lol, wenn ich das Schwert in die Hand nehme, werde ich unsichtbar. Ah, okay, heißt auch Invisible Lucky Block normal. So, nächster Raum. Ich hack mich hier durch und bin eingebrochen. Ey, du machst dich schon auf. Nee, ich warte auf dich. Ich guck mal zu, mach du mal auf. Was kriegst du so? Warte. Und ich mach den auf. So. Oh, die Gut. Boots, okay. Nächster. Aber wir haben schon voll lange nicht mehr diese Boots bekommen, wo unter ein Blöcke kommen. Die Ist hatten so, die als früher ob immer, aber ewig die nicht kommen gar mehr. nicht mehr. Ich hab Hey, das die Gefühl, die gehen- wurden entfernt. Hey, die gehen gar nicht mehr. Ich glaube, das sind nicht dieselben, oder? Keine Ahnung, früher gab's die. Oh, warte, ich kann fliegen. Ich hab die Feder. Gib dir mal. Nein. Boah, Junge, Warte, wie nice kannst du ist nicht das denn? rausfliegen? Guck mal, du kannst doch eigentlich nach oben raus. LOL. Ey, geh wieder rein. Geh in die Zelle, Junge. Du darfst nicht Die Zelle ausbrechen. zurück? Ja, Echt natürlich. nicht? Wieso Nein, nicht? du musst hier bleiben. Ja, okay, ich bin wieder da. Was geht? Was geht? Touch over Sand. Was ist das? Ich glaube, irgendein Material. Okay, gucken wir gleich. Oh, es gibt nicht mehr so viele Räume. Okay, komm, Bett oder Lucky Block. Oh mein Gott, ich kann auch raus. Guck mal. Laber mit was? Boah, was ist das? Boom. Fireball. Ich kann dir... Ey, auf! Wir hätten uns doch nicht, bitte. Ich will doch leben. Ich will Ja, okay, aus dem Gefängnis chill. lebend rauskommen. Ich mache mal das ganze Feuer hier weg. Okay, noch ein Bett, was Lucky Block. Ey, du hast auch noch einen. Mach den auf, los! Ja, warte, ich mach den auf. Warte. Tschüss. 3, 2, 1. Ey! Du lebst noch, alles gut, hat dich gerettet. Und, ey, ich habe 3-mal diese Hose bekommen. Was will ich mit dieser Hose? Welche Hose? Knockback Resistance brauche ich nicht. Ich habe Illuminati-Hose. Besser geht heute nicht, Mann. Leute, lasst lang da, wenn ihr mehr von sowas wollt. Okay, nächster Raum.
Ente, bist du da? Ja, ich bin da. Lol, hier sind jetzt richtig viele Lucky Blöcke, aber nur Mix. Übel Oh, viele. guck mal, der nächste, guck mal, der nächste. Ey, da müssen wir gleich durchkommen. Oh mein Gott, da breche ich gleich auf jeden Fall ein. So, erstmal Mix. Rote Illuminati-Rüstung. Nein, ich hab Dia-Blöcke. Was will ich jetzt mit Dia-Blöcken? Ist schon zu spät. Minecraft, ich brauche keine Dia-Blöcke mehr. Ich hab schon Lucky Blöcke, Mann. Nice. Wie heißt der nochmal? Immortality Orb. Der gibt Resistance. Was? Auf, ja, Dings. Leute, Trumpeln. Ich wollte gerade sagen, Nein. mit dem Orb bin ich unbesiegbar. Jetzt habe ich aber Donald Trumpeln. Jetzt bin Nicht ich, glaube ich, dein komplett Ernst, oder? unbesiegbar. Oh mein Gott. Hä, und was hast du so bekommen? Okay, Boah, die bist jetzt rote so nicht so Illuminati-Rüstung. Ja doch, rote Illuminati-Rüstung, hallo? Ja, aber Junge, Donald Trump-Rüstung ist unbesiegbar. Nein, vielleicht benutzen wir die nicht, wer weiß. So, Emerald-Blöcke. Ja, brauche ich heute auch nicht mehr. Ich habe schon eigentlich ausgesorgt. Random Nuggets. Ja, ich krieg Shampoos. Lol, Ente, geh weg. Was geht? Hör auf, Ey. geh. Geh aus meinem Gefängnis raus. Ich will mein Gefängnis alleine bleiben. Meine Zelle, geh. Wieso? Freche Ente. Lol, was ist das für Material? Was hast du bekommen? Ich habe das Material für für deine Rüstung, die du gerade anhast. Habe ich bekommen. So, Ich könnte ja auch lol. craften, wenn ich Holz hab. Aber habe ich gerade nicht. So, oh mein Gott. Was? Warte. Was Das hast du sind bekommen? die roten Schuhe, hier, die sind deine Schuhe. Die hast du aber auch schon, glaube ich. Boah, ich will die. Nein, ich hab die noch nicht. Ich will die auch haben, Junge. Die sind mega lol. stark. Du hast die nicht, okay. Ja, wir können Nee. vielleicht gleich tauschen. So, okay, ich breche den nächsten Raum ein, aber diesmal richtig heftig. Und boom. Oh nein. Okay, war doch nicht so schlau. Hast du gerade aufgesprengt oder was? Ja, okay, bin aber durch. Nice. Boah, gib dir einfach diesen Raum, wie krass der ist. Gib dir das mal. Junge, hier ist Ey. jetzt unnormal viel. Warte, ich Jade, schmeiß mal kurz Müll Plural. weg, was ich nicht brauche. Ja, Goldblöcke, Eisenblöcke brauche ich alles nicht. Hier, den brauche ich auch nicht. So, jetzt mache ich nämlich die neuen Boah. heftigen Lucky Blöcke auf. Okay, erstmal Plural. Ich hab Und heftiges dann- Schwert bekommen. Plural Dream Boots. Was? Wie? Warte, waren die nicht... Nee, die waren nie so OP. Ich glaube, die waren nicht so OP. Weiß es nicht. War das nicht diese ultra starken Boots? Nein, das sind die Schwachen. Es kann Echt? nicht der OP... Ja, es gibt auch diese OP-Drop, da kommen immer heftige Schuhe. Ja, stimmt, du hast recht, Alter. Okay, irgendein Schwert, wie heißt das? Ultima Bros Master Sword. 150 Attack Damage. Lol. Das ist mein stärkstes Schwert. Einfach ein normales Eisenschwert. Was? Aber ist mein Normales? stärkstes Schwert. Ja. Lol. Hätte ich niemals gedacht. Okay, warte, die Schuhe. Die brauche ich nicht. Ich habe schon gute. Lol. Wieso? Ah, okay, geht's. Warte. Was war das doch mal? Wenn ich das esse, was kriege ich? Lol, meine Rüstungspunkte sind jetzt verzaubert. Hä? Hä, wie deine Rüstungspunkte sind? Hä, wie geht das? Keine Ahnung. Lol, warte. Ah, Withering, okay. Ist eine Wither. Oh Mann, ich dachte, das wäre diese Kill. Oh mein Gott, unendlich Rage. Unendlich Rage ist immer gut. Übertreib halt. Jetzt kann ich von überall alles abbauen und Blöcke setzen. Warte, so, da setze ich Blöcke, da. So, ich verschönere die Welt. Es sieht so krass aus, wenn man unendlich weit Range hat. So, baue ich hier schön. So, okay, nix da. Ja, brauche ich nicht unbedingt. Oh, was ist hier? Was Was hast du kam? bekommen einfach? Ja, das kam da raus, nee, oder? Ich weiß gar nicht. Egal. Ja, was machst du hier alles zu, ey? Was geht? Ich brech gleich bei dir ein, Ente. Mach doch. Ich rette dich aus deinem Gefängnis. Ich hol dich raus. Versuch's doch mal. Unendlich viel Attack Damage. Oder ist es nur ein Anzeigebug? Ich weiß nicht. Richtig viel Du steht lügst da. es. Hä? Warte mal. Es gibt doch gar nicht unendlich viel, oder? Ja, doch. Bei Lucky Block Windows Was? gab's das. Dave nicht. Doch. 100%. Okay, Ente, ich komme jetzt zu dir. Du willst Stress, du kriegst Wir? Stress. Ah! Hä, was hast du gemacht? Nix. Was geht? Was geht? Ich bin zu dir, Ente. Wo bist du? Hey, lol, die Tür ist einfach auf. Hä? Als Was ob. geht? Nein, ich bin runtergefallen. Wie komme ich hoch? Was geht? Ich will zu dir, bitte. Hab's geschafft. Okay, lass zusammen ausbrechen. Komm. Kein Bock mehr aufs Wohl. Gefängnis. Lol. Raus hier. Junge, was hast du einfach für ein... Lol, wie stark ist der? Unnormal stark. So, komm, gib wir mir mal hauen die ab, wir Mauer hauen ab, weg. komm. Los, Und los, wir haben's los, geschafft, wir lauf, sind lauf. frei. Wo ist die Polizistin? Okay, dann Spaß, Leute. Ente, wir müssen jetzt kämpfen. Was willst du? Hä, wieso sind wir ausgebrochen dann? Ja, wir haben halt Konkurrenz gemacht. Wer ist krasser im Gefängnis? Bist du Okay. bereit für den Kampf, Ente? Traust du Hä, dich? wo bist du? Nicht hier. Ich tippe, hallo, was geht? Was hast du geworfen? Hä, gar nix. Bist du schon bereit? Nö.
Okay, ich esse Pizza, warte. Was? Nein, bitte, bitte, Alpha. Ja, nicht ich cheaten. muss. Ich cheate Junge, übertreib nicht. halt. Und go. Los. Ja, nicht getroffen, okay. Dumm. Warte. Lol, du hast meinen Kuh vertauscht. Was? Lol, was passiert? Ich habe keine Lol. Ahnung. Oh mein Gott. Was? Du hast es überlebt? Ich sehe Donald Trump halt ab. Du hast keine Chance. Ey. Komm her, Dein Ernst, Junge? du überlebst auch Ey, alles. Alpha. Krass. Junge, warte. Hä? Was? Ich hätte Junge, dich, ich warte hätte dich. auf. Nein, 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 bitte, meine Rüstung geht kaputt. Der Rüssel geht kaputt. Jetzt nehme ich mein 100-Schwert. Ich hab Godmode-Bug, Ehrlich? Ja, Mann. Als ob. Doch, du hast mich einfach so besiegt, dass ich einfach im Godmode bin. Ich kann dich nicht mehr killen. Ja, Mann, ich bin wirklich im Godmode. Ernsthaft, serious. Lol. Ich bin halt Okay. wirklich mittlerweile unbesiegbar. Kannst du mich killen? Irgendwie versuchen? Warte, ich versuch's. Versuch mal dein stärkstes Schwert. Vertauchst Hä? alles, aber mehr schaffst du nicht. Echt nicht? Als ob das Ich bin nicht hier mich unten, besiegt. komm. Guck mal, gib dir das mal, was alles kaputt gegangen ist. Versuch mal. Ne, okay, wir sollten zu overpowered. Warte jetzt mal ohne Junge, Rüstung. zu krank. Ohne Rüstung, komm. Ich habe nur Pizza gegessen. Komm. Ey, wo bist du? Warte, ich sehe dich Teleportier nicht. dich. Hier, komm. So, jetzt. Lol, ich überlebe alles. Was? Guck mal, die ganze Umgebung geht einfach kaputt. Aber ich überlebe krass. Wie? Hey, wie überlebe ich das? Ich glaube durch die Pizza oder so. Safe durch die Pizza. Gib dir das mal. Alles geht kaputt, nur du nicht. Lol, Leute, lasst lange, wenn es Das ist zu gefallen hat. krass. Alter, dein Gott und Back, ich konnte ihn heute leider nicht besiegen. Lasst lange, wenn es ich kann nicht mehr reden. Lasst lange, wenn es gefallen hat, schaut weiter vorbei. Und dann würde ich sagen, wo bist du? Tschüss! Du hast wieder überlebt. Ciao. Du freche Hände! Kann man schnell